O Nina, o, lass mich dein Ebenbild in meiner Spiegelbrust bedichten. Ach, bin ich nur ein Hunskretter, der Worte schnitzt und Krüppelferse in die morsche Rinde seiner Seelentrauer ritzt. Zu deinen Füßen wind ich mich und schnurre, so wie ein Pudel treues Katzentier. O Nina, o, streck Kosen, deine Hand herab zu mir und kraul dem Kindsgewurm die armen Ohren. Ich bin verloren im Morast der Ninaferne Einsamkeit. Ein liebesdürstend Menschenkind, ein zarter Faun, der spielt mit Morgentau und mit dem Wind. Doch greifst du diese Hand, ziehst sie empor, hast sie in der Schmerzenskruppe, schenkst meiner Mutter Seele laue Liebesluft. Dann wird ein Phönix aus dem Aschewurm, dann werden Nina und der Klaus wie Zündelholz und Feuerstein sich reiben, Funken sprühen und kann zur Welt ein lodernd Liebesfeuer sein. Glüh, Globus, Glüh vor Lust und Leidenschaft. In wildem Wonnewahn will ich umflattern dich, ein Schmetterling, der seine Blume fand. So tanze ich durch den ewigen Morgendunst zu dir. Ein Sehnsuchts-Trunken-Tier, das sich, obgleich es nicht mehr lebt, zu dir erhebt. Zu dir, Nina. Ja, ich bin ja. Ja, ich bin ja.